So, habe die Ehre, grüß euch und einen schönen, ja, neuen Tag. Ich probier's heit nochmal mit der Climax und ja, ich muss mir jetzt wieder mal blamieren gehen. Ich hab keine Ahnung, ob ich den Scheiß dann doch irgendwann schaff. Ich hab jetzt aber mein Build dann nochmal ein bissel verändert und geschaut und hab immer noch das Gefühl, ich hab zu wenig Rüstung. Und wer möchte denn da schon wieder was von mir? Hey, ich bin da gerade voll im Video, Alter. Ja, und ja, wie soll ich sagen? Ich probier's einfach, gell? Und schauen wir mal. Mehr wie probieren können wir's net. Ich hab schon Leit gesehen, die han da tatsächlich auf 24 Minuten durch, wobei ich net glaub, dass man das solo so schaffen kann. Aber naja. Wie gesagt, ich bin net der Über-Mega-Irgendwas-Spieler und auch net der Profispieler, weil ich zu wenig Zeit hab. Also man soll ein bissel nachsichtig sein, aber ich probier's dann einmal gern. Na, ein paar Mal, habe die Ehre. Einen schönen, na ja, guten Abend oder guten Morgen. Guten Morgen. Moin. So. Jetzt probier, ich bin mir noch net ganz schlüssig. Ich probier's jetzt einfach mal so und schauen wir mal, wie weit dass wir kommen, aber ich glaub, ich hab zu wenig Rüstung. Ja. Ja, wir werden sehen. Wenn ich zu wenig Rüstung hab, dann muss ich mal, also muss ich mal schauen, hab ich da überhaupt ein anderes Teilchen mit dabei? Nö. Wo ist die Kiste? Gehen wir mal was einpacken hier. Hab ich net. Das ist schon mal ganz gut. Bird ist fix. Da haben wir dann einen mit. Das ist auch scheiß. Was ich mir schon überlegt hab, was vielleicht auch gar net blöd is, wenn man mit der Systemkorruption spielt. Man hätt dann eigentlich ewig viel Bonusrüstung. Und Rüstung durch Kills, Widerstand, Störung. Widerstand gegen Störungen. Ah, what the fuck, Knickknack? Ein EMP is ja auch eine Störung, oder? I have a plan. Jetzt probier ich's mal ganz anders. Jetzt guck ich mal. Ich guck mal. Jetzt werden wieder alle sagen: „Hey, was macht er jetzt wieder für einen Scheiß?“ Ich weiß selber noch net. Aber ich probier das jetzt mal. Schauen, dass ich die ganzen Teile da dabei hab. Da ist eins mit Rüstung. Rüstung ist cool. Haben wir da noch was? Da haben wir da noch einen. Ja. Auch nur einen. Jetzt probieren wir das Ganze einmal so. Pass einmal Obacht. Das ist jetzt einmal einfach nur so eine Idee. So, da, was macht denn der? Von 50 auf 100 %. 100 % ist immer gut. So, was macht die? Der Cooldown des Huxtaburger von 20 auf 15 Sekunden verkürzt. Ist auch cool. So, dann haben wir noch die Knie. So hat das wahrscheinlich noch nie einer gespielt. Aber die Frage ist, wie viel Schaden mach ich da? Nix mehr. Bitte. Eins, zwei, drei, vier, viele. So. Und jetzt? Wo ist jetzt der Plan? Was hab ich jetzt da? 74 Chance, 106 Schaden. Ja. Ist ja eh schon wurscht. Pass auf, dann brauch ich die Rüstungsregeneration eigentlich net. Dann hauen wir uns die da auf die Backen. Oder den da. Oder das da. Gefahrenschutz. Gefahrenschutz. Widerstand gegen Impulsgeber. Hat's da net was gegeben? Von dem neuen Set hab ich's net auf dem Schirm. So. Was haben wir da? Nee, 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 nee. Die da? Gefahrenschutz, Waffenschäden, Schaden. Da hätt man nur so Ferris. Spielen wir mit ihm. Was konnte nicht abgelegt werden? Du, geh mir net auf den Zeiger. Ständig voll. Scheiße mal in die Rüste. Wir brauchen den Kack da. Ägäis-Maske. Nee. Dann ma mal einheizen, weil die braucht echt kein Mensch. Weg. So, die abgekühlt wär aa e Option. Dann hab ich e bissel 1,7 Millionen Rüstung. Eh wurscht, weil der haut mi sowieso um. Aber das Schild is cool. Eins, zwei, drei, vier, fünf Pfeile. Dann mache ma da noch Elite-Schutz-Scheiß. Und also, rausgehen. F für Elite. Nee. Okay. Hat er aa noch Elite? Aggressive Spielmethode. Hat net so hiegehaut. Probiere ma's mal mit. So, jetzt hab ich noch 10, blablabla, 40, jetzt muss ich mal gucken. Rüstung, okay. Elite-Schutz 48 %. Is jetzt noch net so wirklich der Burner. Elite-Schutz, da haben wir, was war jetzt das? Gefahrenschutz. Was gibt's denn bei den Mods? Gibt's da den Dings? Den hat er dabei? Den haben wir net dabei. Widerstand gegen was? Widerstand gegen Taub, Tötung, Schutz. Widerstand gegen Störungen, oder? Ah, helft's mir mal. Widerstand gegen Störungen. Störungen. Widerstand gegen Störungen. Das wär aa so ein Thema. Widerstand gegen Störungen. Gegen Blutung, gegen Wirkzeit, bla. Steuerungszusatzverteidigung. Verteidigung. Widerstand gegen Störungen. Ich probier's jetzt einfach mal. Das ist etwas Exotisches. Muss ich mal schauen, was ich da theoretisch für einen Schaden raushau. Wahrscheinlich nimmer viel. Oha, 200. Ja. Ich hab im falschen Stream da. Was macht denn der Bulli wieder? Aber egal, das Umschalten, Alter. Stream auswählen, da haben wir's. Live. Muss ich den nehmen. So, jetzt. Aber mit dem Schaden, glaub ich, wär ich net glücklich. Auf dem Schädel hab ich dann 300. Oh, oh, oh. Ey, was kann man da hernehmen? Sankt Elmo, das Digga. Macht schon ein bissel mehr. Da gut 200. Wo ist denn der da? Bin noch nicht so ganz davon überzeugt, aber schauen wir mal. müsst jetzt, wenn jetzt das net hinhaut. Yippie. Eine Ente, guck. Ich erwisch net. Jetzt. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Ente, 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 Ente. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Eingreiftruppen. Sie können auf meine True Sons zählen, Ned. Ente, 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 Ente. Uäh. Do war doch noch irgendwo eine. Ja. So. Halleluja. Hello, my friends. Oh, wow. Aua, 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 aua. Warum geht jetzt das Ding net? Ah! Ich drück und es geht net. Das is schon wieder zum Scheißen. Warum geht es net? Ich hab gedrückt und der tut sich nix. Jetzt geht er. Depp, jetzt brauch ich nimmer. Braucht da andere Tasten. Einstellungen. Tastenbelegung. Medikit, wo is es denn? Primär, bla, brr. Mausrad nach oben, Maus 5, Reparaturkits benutzen. So. Was nemm ich da für Tasten? Das is bleed, das is aa bleed. Oh, Y. Y is Halteseil durchschneiden. Ja gut, dann nemm ma Y. Kann ich da drücken? Nee. Oder ich nemm, was nemm ich denn da? E. Ihr beschissen. Das is aa bleed. Soll eigentlich die scheiß Maus soll doch gehen, Mensch. Das war's ja, das is verbuggt oder was? True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Nochmal. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Ned. Zählen die Enten jetzt tatsächlich aa, wennst schon zwischendrin nochmal verreckst oder so? Weil da sin se ja nimmer. So. Tanzen wir! Geht drumherum! Vorsicht! Ich bin an der Flanke! Ich mach den Agent klar! Das is ein Scheißding. Was? Wie, wo? Jetzt is aber finster, hey. Wo is denn der? Geh weg. Ab durch die Mitte. Aber das gibt nur Bonusrüstung, aber heilt mir net. Das is aa bleed. Aua. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, Ente. So, da liegt einer. Ja, das is wieder die Sache mit dem Damage, gell? Verdammt! Verdammt! Was? Wie? Wo? Granate? Oh. Komm raus! Nein! Aua! Eintreffende Verstärkungsanforderung. Ah! Zu wenig Damage, dad ich mal sagen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Die Schutzweste bringt's nicht mehr. Fuck! Ich kann hier nicht weg! Ich muss woanders hin. S200 is ja langweilig, Alter. Bring ja den nie kaputt. Oh, jetzt hat's noch weggerissen. Knipse. Ich geh außen rum. Ich hoffe, es tut sau weh. Auf die Flanke! Ich stehe in Flammen! Keine Munition, ja, was so ein Blödsinn. Ich brauch gleich einen Sanitäter. Jetzt haben wir dich. Scheiße, Mann, verpiss dich. Du bist Aas. Oh je, volle Konzentration. So wird das nichts. Ich geb Deckung. Lebensfunktionen kritisch. Versuch nur wegzulaufen. Zeit für eine Überraschung. Scheiße! Geht's jetzt wieder nimmer? Zu nah dran. Wo is denn da e Munitionskiste, bitte? In Deckung bleiben. Ich bring dich mit bloßen Händen um. Bist du völlig verrückt? Ich kann hier Hilfe gebrauchen. Bin leer. Kannst auf mich zählen. Rock'n'Roll. Er heilt sich. Und der Schmerz wird nicht besser. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Okay, zu wenig Damage. Agent verstorben. Mission erfüllt. Packen wir ein. Zu wenig Damage. Aber der Plan war doch gar net so schlecht, glaub ich. Da hab ich einfach. Oh, ja, hätt ich eh net, eh folgen müssen. Es is so bleed, ich weiß net, was ich da tun soll. Es is echt bleed. Da hätt ich auf alle Fälle. Und da kann umrollen. Das is auf alle Fälle zu wenig Damage. So schön, wie's ausgeschaut hat. Aber na gut, da haben wir halt wieder beim Striker. Und aber auch mit Jäger spielen. Piep, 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 ich hab euch alle lieb. Dienstleister, Scheißhandschuhe. Level. Mach das wie alt gewohnt, weil das bin ich schon gewohnt. Probieren mer's einmal. Zwei, drei, eins. Ja. Benommenheit. Aber den wieder net dabei. Ja, morsch. So. Ach, der Nachladetempo. Sturmgewehr. Schrot MP. MP-Schaden. Also praktisch mit der spielen. Eins, zwei, drei, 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 drei. Mal da. 60. So. 60. Also. Was denn? Aber das war doch, was? Drei Rot, vier Blau, ein Gelb. 60 Elite mit Memento-Rucksack, Impro-Holster, viermal Stürmer. Ja, ja. Stürmer, is eh klar. Ich probier's jetzt einmal so. Aber mit dem Stürmer, der macht halt enorm viel Damage. Die Frage is die Taktik bei die Hunter. Weil dass ich jetzt net durchkomm durch das erste, is einfach nur Blödheit. Aber wenn man, wo is denn, die hab ich gar net dabei, oder was? Scheiße. Nochmal zurück. Wenn man die, ja, was soll ich sagen? Es gibt wahrscheinlich da nix Besseres wie en Stürmer. Das denk ich mir halt auch. Mir stinkt da, weil, wenn ich bei die Hunter bin, dann wird's eben haarig. Ja, alles andere is einfach nur Taktiksach, das is. So. Alles. Ich probier's jetzt trotzdem nochmal. Wenn sich schon gleich kaputt lachen. Oh, der is so blöd, glaubst du? Naja. Wie gesagt, ich bin kein Profi-Gamer, net in dem Sinn. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Ned. Wie? Schauen wir mal, ob wir das da schaffen wenigstens. Ist er tot? Balkon gedeckt! Wo kommst du denn her? Komm schon! Die Weste ist durch. Mist, ich dachte, ich hätte den nächsten erwischt. Moment, lade nach. Verbündeter tot! Werfe Granate! Lebensfunktionen kritisch. Ah, geh, leck mich doch am Arsch. Zeichen bei Agent. Sind aber stark. Waffen geht mir schon wieder sowas auf den Zeiger. Muss ich jetzt echt mit Striker spielen, oder was? True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Ned. Ja, ein Shit. Eins, zwei, drei, vier. Na ja. Hab ich dich! Hab ich dich! Umgeht den Schild! Die Schutzweste ist im Arsch! Was zum Teufel? Leg dich einfach hin und stirb! Halt einfach die Fresse, oder? Ich hab falsche Westen drin. Fallt mir grad so ein. Beziehungsweise die falsche Masken hab ich an. Bin ich bleed? Schwere Verwundung entdeckt. Zeit, das Magazin zu wechseln. Kacke! Er ist wieder auf den Beinen! Du gehst zu Boden! Lebensfunktionen kritisch. Nein! Kein Lebenszeichen bei Agent. Oh, ich hab die falsche Masken dran. Das bringt alles nix. Da kannst du machen nix, weil das einfach ein Scheißdreck ist. Zu wenig Damage, da brauchst einfach zu lang. Es bleibt tatsächlich nix anderes über. Aber mit Memento, ja. So hat der Michi auch gespielt gehabt. Warum hab ich jetzt da gerade so einen, ja. Kommst immer wieder auf das Gleiche hinaus. Das ist echt. Traurig, aber wahr. Was hab ich da für einen Scheiß dabei? Gestern mit dem Striker hat's auch hingehaut, ich weiß, ich weiß. So, und jetzt? Eins, zwei. Elite-Schmutz. Nee. Ja. Da kommst einfach net drum rum. Was denn jetzt da? Aber die braucht wieder so lang zum Nachladen, oder? 1,6. Und die ist sogar langsamer, möchtest du nicht glauben. Ja, was soll der denn da, Leute? Das ist ein Shit. Ja, 40, die hat 70. Nochmal ein bisschen mehr Schaden. Kann man eigentlich auch mal mit der Chameleon auch spielen. 107, 122. 50. Aber höhere Umdrehungen, nachladen tut's auch. Wo ist denn da der Handschuh hingekommen? Hab doch da gescheite Handschuh gehabt. Ah, jetzt geht's mir dann am Zeiger. Am Schluss die Hunter hauen mich sowieso wieder um. Da ist Frustration. Da ist er. Haben wir da noch einen anderen? Na. Oh, komplett rot. Na, hab ich die. Rüstungsregeneration is, glaab ich, aa net verkehrt. Ah, ja, hab ich eh mit Memento. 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 Schaden durch kritische Treffer. Kommando hier auf 104. So. Net unbedingt de Burner. Hab ich grad 30 % Elite-Schutz, ob des en Sinn macht. Ja. Ja. Do hab ich überhaupt kein Dingens. Schaue mer mal. Es wird zu wenig Rüstung sei. Oh, jetzt hammer Finsternacht. Finstere Nacht. Hab ich die Spezialisierung schon umgeschalten? Ah, keine Ahnung. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Nat. Schwere Verwundung entdeckt. Ja. Kein Lebenszeichen bei Agent. Is geschützt, Depperts heeßt. Jetzt muss ich erscht nochmal aufs Klo. Zu bleed für des Ding. Kannst mir jetzt dann aa brutal kassen mit dem Scheiß. Aber so richtig Vollgas. Kann's ja net sei, dass du immer noch tatsächlich grad a Set spielen kannst. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Nat. Kannst nur des eine spielen, des möchtst net glauben. Ja, mit da rum dann. Was höre ich da? Bestätigt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Was geht denn da schon wieder? Agent getötet. Es liegt mir net, des Set. Ich weiß eh. Ich hab da einfach zu wenig Schutz. Würd ich sagen. Ich kann's net. Ich kann's einfach net. Respekt vor jedem, der wo das durchkommen is und ob er das spielen kann. Ich kann's definitiv nicht. Und ich werd's jetzt dann auch nicht mehr probieren, weil's mir tierisch auf den Zeiger geht. Mir stinkt's nur immer. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Wenn andere dann sagen, mei, das is eh so einfach. Ich weiß net, was die dann den ganzen Tag Division zocken oder was? Tag und Nacht, rund um die Uhr. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Ned. Geht's einfach auf den Nerven. Aber so richtig. So zwei Tag hintereinander, 4 Stunden eineballert. Is aber auch dämlich da. Lauf, Forrest, lauf! Haben wir nur den da hinten? Okay. Jetzt einmal ein wenig schneller, Bursch. Schwere Verwundung entdeckt. Verdammt! Umgeben! Greifen von der Flanke an! Ich sehe niemanden! Die kommen von der Seite! Bleib weg! Die wollen mich echt tot sehen! Na, is okay, mit Striker geht es. Traurig. Traurig für das Spiel. Ohne den Striker kannst echt vergessen. Tatsächlich. Aber wie gesagt, ohne dem hast mit keinem anderen ZRG irgendeine Chance. Ich bin nicht, wie gesagt, kann das jetzt nicht so, aber das Set ist einfach idiotensicher, weil's dermaßen viel Damage macht. Hauptsache, du triffst das. Jochen, servus. Uah, aua. Ja, Mann, der vor mir her. Guten Abend. So. Die Flanke wird angegriffen! So, aha. Den ganzen Klumpatsch ein wenig einsammeln da. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Mist, dachte, ich hätte den Agent erwischt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Deckung, Feuer! Jetzt was? So viel zur Panzerung. Oh Mann, oh Mann. Mir die Händ eingeschlafen. Ah. Alles okay, zurück mit dir! Werfe Granate! Fuck, muss nachladen. Ja. Und jetzt? Kemmen se jetzt net rein, oder was? Kann ja net sei. Einer noch, dann kommen die Hunter. System gedrosselt. Ja, haue, haue, haue. System wieder online. Systemfehlfunktion. Ja, das ist es, genau. System reaktiviert. System unterbrochen. Eins, zwei, drei, vier. System wiederhergestellt. Hab ich das so Bug? Glaub ich eher net. Systemfehlfunktion. Eins, zwei, drei, vier. Is net grad bei Pfeifen, ne? Sechs und das kann ma einfach net. System reaktiviert. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Systemfehlfunktion. Die sind da irgendwie immun gegen den Scheiß. System wieder online. Verreck, du Sau! Nein! System unterbrochen. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, genau. Kein Lebenszeichen bei Agent. Zu wenig Damage gehabt. Was ist das Spiel? System wiederhergestellt. Die Drecksau, Dreckerte. Mistsau. Ah! Oh, da geht er aus, da, der Gstungene. Du Arschloch, du Saudumms. Kruzifix nochmal. Jetzt geht's mir auf den Zeiger. Meine Fresse. So wird es nix. What the fuck, Knickknack? Wo geht mir das jetzt am Arsch? Ah, Wusa. Entschuldigung. Aber das geht mir jetzt echt, das is ja nicht so, dass ich das erste Mal probier. Ah. Alter Falter. Das ist mehr wie schade. Oh, ja. Kannst den Schutz vor Elite total brutal knicken, da die sagen. Das ist alles für den Arsch. Aber total. Eins, zwei, drei. Zwei, drei, halt, geht nicht. Weiter noch ein. Also mein größten, allergrößten Respekt vor denen, die wo das solo durchkommen, echt. Es ist wirklich, entweder ist wieder ein Trick dabei, aber ohne Bescheißen da durchzukommen, boah, ist schon was. Wo sind die ganzen Mods hingekommen? Hab ich keine Mods mehr. So. Echt schade. Oida. Das blöde Mäuerhörn, das ist absolut, das jedes Mal und auch Server Neustart, na logisch. Den Schmarrn brauchen wir jetzt auch noch. Oh, eine blöde Kuh. Ja, na. Mir geht sowas auf den Zeiger. Das kann's ja nimmer sein. Du wirst aggressiv, echt. Ich weiß jetzt, hab ich net ausgewählt, aber was passt denn? True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Nat. Lebensfunktionen kritisch. Aha. Agent verstorben. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Nat. Du gehst zu Boden. Dann kämpf doch! Verwundung entdeckt. Ich hab keine Deckung! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Feuerschutz! Lebensfunktionen kritisch. Ja, genau hinter mir. Ja, musst du da wissen, gell, dass die da rauskommen. Unglaublich. Schreckliche Szenen. Ah, ist das uncool. True Sons vor Ort. Halten Sie sich bereit. Colonel, Division unterwegs zu den Docks. Verstanden, General. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich nicht. Sie können auf meine True Sons zählen, Nat. Sehr klar, jetzt hab ich das dritte Teil wieder net dabei. Kleine Preise, große Auswahl. Das gibt's nur bei mir. Hab ich da nur e gelbe? Sofortigen Ausschluss aus dem Sicherheitsbereich geahndet. Ich wünschte, ich hätte ein vollständiges Knochenset. Ich finde nie die fünf 16er-Nuss, wenn ich sie brauche. Ah, sag einmal. Kann ich wieder net optimieren, dann lass ich bleiben. Net der Farbplatz, der Platz. Vielleicht kann ich aus alten Plastikflaschen Schnüre machen. Wäre jedenfalls nützlich. Na, Ron, wie läuft's? Leg mir mal schön. Nicht so gut. Nicht so gut. Aber du, außer mit Striker hast du überhaupt keine Chance, dass du irgendwie überhaupt annähernd durchkommst. Hab ich das Gefühl. Ich hab also verschiedene Dinger probiert. Das eine ist langsam, das andere macht einfach zweng Damage, obwohl es jetzt von der Rüstung her gut, weil System Corruption war eigentlich eine gute Idee, aber du machst einfach zu wenig Schaden auf die Affen. Also kannst machen, was du magst. Moin. Moin. Seid ihr durch? Ich hab Michi zugeguckt. Michi war ganz gut unterwegs. Geschafft? Nee. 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 Der eine Hunter hat mich ausgetrickst. Hat mich um den LKW unten rumgejagt. Dann hat er ein Geschütz hingeschmissen. Vorher hat er mir ein Geschütz ins Zelt geschmissen. Ich sitze fest! Das Zeug kann ich vergessen! Ja, mir geht's so tierisch auf den Zeiger. Was? Das Spiel. Ja. Flanke an! Da ist auch wieder so, da geht schon wieder das Dilemma nicht. Es geht nicht, das Dilemma. Ja, da nehmen sie es nicht an. Die meisten markiert's nicht. Weil du zu wenig kritische Treffer hast. Kann nicht sein, ich hab 60 Prozent kritische Treffer. Chance. Ja, Chance. Ah, genau. 60 Prozent Chance, aber geht trotzdem nicht, markiert nicht. Also was möchtest du noch machen? Normalerweise bei 60 Prozent Chance muss normal voll, alles sofort markiert sein. Ja, aber also mit Gewehr geht's und mit Sturmgewehr geht's auch. Kann auch sein, wenn du die Kugelhölle oder sowas nimmst und hast. Moment, einfach. Ist dann eh schon wieder da, aber ich möchte es gerne mal probieren. Weil jetzt vorhin auch nachladen und dann ist der Hunter auf mich zu und dann hat er mir eine über den Schädel gezogen. Ich hab's gesehen. Ah, da einfach zweng Damage drauf gemacht, aber die halten so viel aus. True Sons vor Ort. Ist doch nicht normal. Colonel, Division unterwegs zu den Der stand nicht eingegangen und dann, ja. Eingreiftruppen nähern sich derzeit dem Gebiet. Enttäuschen Sie mich Gegen das Stürmerbild, was ich anhatte, haben sie eigentlich kaum Chance gehabt. Es kann ja nicht sein, dass ich grundsätzlich nur mit dem blöden Stürmerbild spielen kann. Kann's nicht mehr sein. Stärkste. Aber es ist schon so. Wenn du es alleine schaffen willst, bleibt mir nichts anderes übrig. Kommst du am Stürmer nicht vorbei. Ja. Ja, ja. So, ich hab vorhin eh schon gemerkt, halt. Ja, mal mit Stürmer komme ich zumindest bis zu den Hunter durch. Also relativ easy sogar. Ja. Ja. Ja, das ist durch den multiplikativen Schaden und Dilemma ist ja nur Copy Damage. Black Tusk scheint an den Sendeanlagen in diesem Gebäude interessiert zu sein. Ja, aber jetzt hab ich halt ein wenig so durchprobiert, aber wenn ich schaffen will, muss ich tatsächlich Stürmer spielen. Hast du einen Stürmer mit drei oder vier Blaue gehabt, oder? Ich hab einen Stürmer mit zwei Blauen. Zwei. Nee. Warte. Eins, nee, zwei. Drei Blaue. Drei blaue und Memento. So is vorhin. Ich hab mit einem blauen gespielt. Aber auch mit Memento, oder? Nee. Nee. Coyotes Maske und Gegenfeuer immer noch. Okay. Ich hab die Hunter halt umgepusht, einen nacheinander. Ich hab die einfach umgerannt. Ich bin ja schon da. Weil es macht im Endeffekt, wenn du Momentum ziehst mit der Gegenfeuer und halt, wie schon gesagt, 2,5 Millionen Crits durchballerst auf den Körper, macht es kurz Schnips und dann war's mit dem Hunter. Die Rüstung, die geht halt, die Rüstung, die schmilzt halt einfach, ne? Das Problem ist nur, du musst aufpassen mit dem, was wieder zurückkommt. Das Problem ist, dass ich einfach die Gegenfeuer nicht richtig hab. Die ist erstens nicht voll und zweitens hab ich da, die hab ich nicht gerollt richtig. Mensch, lass mich doch in Ruhe, du. Oh. Was will man? Ich brauch jetzt gar 16, ich brauch jetzt gar nicht probieren, weil nee, schon gegen ungedeckt fehlt. Ja, nee, alles gut. Ich mein halt nur, das ist halt so ein, ich sag mal, aggressiver Spielstil. Klappt es, ich bin ehrlich, es klappt in zwei von fünf Fällen, sagen wir's mal so, dass du die Hunter damit umpushen kannst. Wenn alles vom RBG, also von, ne, von RMG her passt. Ja. Zwei von fünf Fällen, bin ich ehrlich. Und dann kommt's halt echt auch darauf an, wie du spielerisch halt unterwegs bist. Reaktionstime-technisch, wie du halt im Endeffekt mit den Computergegnern umgehst. Ob du weißt, wie die handeln, wenn du dahin gehst. Das kommt halt immer noch alles so an. Also das Learning by doing, sag ich grad. Du musst Learning by doing, genau, du musst es sehen. Ja. Und da beißt's halt aus. Also ich sag mal so, es ist zum Improvisieren, das Build eigentlich. Du musst improvisieren in der Situation. Denn du hast halt ohne Ende Schaden, ist klar. Ohne Ende Schaden hast du, darum musst du dir keinen Kopf machen, du musst halt nur improvisieren. Wo wird doch dieses Scheiß? Wo sind denn die scheiß Geschütze diesmal? Geht doch heim. Ja, das Spiel, ja. Au. Also ich spiel als Zweitwaffe der Todesfee. Ja, das ist. Ich krieg Weil die hat 52 Schuss im Magazin. Was? Nicht ewig nachladen. Und kriegst ratzfatz Sturm hochgestackt. Lass mich doch in Ruhe, du blödes Scheißgeschütz. In Bewegung musst du dabei bleiben mit dem. Ich hab jetzt das eh grad zum Probieren, weil du musst dann wieder in die Arbeit. Weil ohne Arbeit geht's mir wieder nicht. Ja, wie immer. Ja. Weiß. Gott sei Dank muss man mit dem kein Geld verdienen. Hä? Wie geht jetzt das? Steh gleich vorm Tor. Boah, ich hab mein Schild vergessen. Jesus. Ich kann jetzt sozusagen mit der Drohne und dem Schild einfach auf die Gegner drauf zurennen. Und während dem Laufen sammle ich die Memento-Stacks ein. Dann kriegen die mich gar nicht kaputt. Also bei den, genau, in den Vorräumen hab ich halt auch mit Dings gespielt, ne? Mit ein bisschen mehr Rüstung. Was macht denn die? Die rennt hier auf dem Boot rum im Kreis. Geil. Will mich trollen. Immer, Michi. Division 2, willkommen im Club. Die hat Angst, die ist abgehauen. Boah, lass mich doch in Ruhe mit deinem blöden Schaum, Junge. Noch ein nix. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent getötet. Tank tot. Einen Stürmertank, ja, den hätt ich aa. Hab ich doch keinen. Also, in dem Sinne. Einen Stürmertank, der bringt mich auf was. Hab ich aa was. Einen Stürmertank. Sicherer Bereich betreten. Der macht da zu wenig Schaden. Du holst den Schaden eigentlich über die Stürmer-Stacks. Rennt wieder die Trude auf dem Boot hier um. Ja. Oder nicht? Rennt schon wieder die Trude auf dem Boot hin und her. Oder nicht? Kommen Sie her, Agent. Aber als ich Momentum komplett oben hatte, hat der Hunter mein Schild nicht kaputt gekriegt. Du hast gesehen gehabt vorhin, wo der zweimal davor gekloppt hat, wo ich in dem Tunnel war. Oh, da muss ich erscht auf heroisch durch, glaub ich, ja? Wo? Oder geht es so? Auf heroisch. Ja, bei einem anderen Charakter. Ja. Nee. Nee, doch. Musst du erst. Muss ich schon. Muss ich erscht heroisch durch. Richtig. Oder kannst du auf normal durchrennen oder schwer. Oh, noch schwer. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Das ist natürlich wieder bleed. Mehrere elektronische Geräte, die mit dem unbekannten Netzwerk verbunden sind, auf der Insel entdeckt. Agent, finden Sie diese Geräte. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Was? Okay. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Es is schon traurig, gell? Also, weiß aa net. Mir stinkt's dann allweil, wenn so viele das schaffen und ich bin zu bleed dafür. Das is. Was is jetzt? Das ist nur reine Glückssache. Ja, mit Glück. Hat nichts mit spielerischem Können zu tun. Aber was denn dann? Du musst schon was können. Oder du spielst es dann so oft. Warum sind denn jetzt da Enten? Können musst du schon was, auf jeden Fall, aber Michi hat schon recht, das ist auch irgendwo RNG. Da gehört so viel Glück dazu. Du brauchst nur auf eine falsche Tasche zu schießen. Schon liegst du auf der Nase, oder bis zu den anderen kommst du doch hin. Vor paar Tagen bist du noch nicht so weit gekommen. Du weißt ja auch nicht, wie oft die anderen geübt haben, die du da jetzt siehst, die das schaffen oder so. Siehst du, also ich bin die ganze Nacht gerannt, ne? Also ich bin die Mission bestimmt 30 Mal hab ich angefangen, 40. Jetzt. Bis der erste Run solo geklappt hat. Wie gesagt, deswegen hab ich auch gesagt, das ist keine safe Variante. Genau. Ja? Das ist meine Variante. Die funktioniert. Richtig. Zweimal hat sie funktioniert bis jetzt, zweimal durch. Richtig, fertig. Und jeder muss seine eigene Variante herausfinden. Aber Ron denkt immer, er ist zu blöd dazu, der kann nicht spielen. Doch, kann er nicht. Ich hab ihm da zugeguckt gerade. Ja, deswegen ja, sag ich ja. Der macht sich immer viel zu klein. Ja. Und wenn du mehr Zeit hättest, Mann. Ja, ich bin da. Da würdest du den anderen das schon zeigen, wie das geht. Aber dir sitzt ja immer die Zeit im Nacken. Du kannst entweder mal Videos machen oder du kannst hier Ja, durchspielen, irgendwas auszuprobieren. Genau, momentan is halt e wenig Schicht im Schacht mit de Videos, weil ich einfach kaa Zeit hab dafür. Ja, das sag ich doch. Weil e paar andere, die machen halt entweder, ja, wie soll ich jetzt sagen, die haben halt einfach mehr Zeit, sagen wir so. Ja, na klar. Die haben mehr Zeit und können das öfters mal probieren. Und dann laden sie den Run hoch, der geklappt hat. Ja, is eh klar. Und dann sagen sie ja, oh, ich bin, ach, ist doch easy. Mich ärgert's halt, ja genau, die Aussage, es ist ja so leicht, die ärgert mich ohne Ende, weil das ist einfach, ja. Ron, nimm's mir nicht übel, aber ich glaube, deine Empfindlichkeit ist ein bisschen zu hoch. Wie Empfindlichkeit? Deine Mausempfindlichkeit. Ah, ja. Du bist sehr hektisch, also, sorry, also wie gesagt, wenn du so spielst, ist okay. Aber ich finde, vom Spielstil her bist du sehr hektisch und da finde ich, also so ist bei mir auch so, ich bin auch sehr hektisch, deswegen habe ich eine niedrigere Mausempfindlichkeit. Ich hab's jetzt halt auf, ich weiß nicht, auf was das steht, aber 5000 dpi, glaub ich, is eingestellt. Was? Das Problem is, ich hab für die Maus net wirklich viel Platz. Also ich hab jetzt da net ewig, wenn jetzt das, wie soll ich jetzt sagen? Es schaut halt, wenn's schnell gehen muss, hektisch aus, ja. Weil ich mach jetzt da vielleicht mit der Maus, das is e Zentimeter, ja. Maximal oder 5 Millimeter, ja. Weil ich hab einfach, ich hab den Platz net auf dem Tisch. Das is das Problem. Ich meine ja eher, nee, ich meine ja eher, wenn du auf dem Gegner bist zum Beispiel, bist du sehr hektisch beim Aimen so. Ja, ja. Weißt du? Und ich glaube, dass es dir gut tun würde, wenn du auf dem Gegner bist, wenn da die Empfindlichkeit ein bisschen niedriger wäre, auf jeden Fall beim Zielen. Weil ich glaube, dass dann auch mehr Kugeln einfach connecten auf den Gegner. Weil durch dieses Hin- und Herziehen fliegt ja auch viel vorbei. Ja, ja. Das kennen wir ja, das Spiel. Drum spiel ich normal LMG, weißt? Ja. Open World oder sozusagen, da fällt das net auf. Wo kommt denn der? Und da is er. Das Problem is auch, ich muss eigentlich mit dem Fernglas spielen. Und so. Warum hab ich jetzt halt so einen Scheiß? Also ich hab nimmer die, bin weitsichtig extrem, ja. Ah, okay. Jetzt sieh ich auf der Nähe im Bildschirm, hä? Landen die da unten? Ich muss mich absolut zusammenreißen, dass ich ruhig bleib da beim Zielen. Ich werd aber hektisch, da hast du vollkommen recht. Gut erkannt. Ja. Ja. Dankeschön. Ich hab eine Zeit lang Shooter, also Shooter, Ego-Shooter und Third-Person-Shooter halt im Profibereich, also im ESL-Bereich gespielt. Jetzt da nicht richtig auf Veranstaltungen, aber halt im Endeffekt so in dem Niveau und deswegen, das erkennt man. Wenn man eine Zeit lang so gespielt hat, erkennt man. Ich bin vor allem, das Hauptproblem bei der ganzen Geschichte, mei Division gefällt mir. Es ist das erste, warum schalten der um auf Handbetrieb da? Ich bin eigentlich ein Adventure-Fan. Ich bin eher so der Tomb Raider, Far Cry et cetera. Nein, Far Cry weniger. Oder was hat's denn da früher gegeben? Das erste Spiel, was so adventure-mäßig war, das Monkey Island. Das ist schon 1980 oder irgendwie sowas rausgekommen. Ja. Da hat's mich dann fasziniert, die Action-Adventure, wie jetzt Tomb Raider zum Beispiel, auch wenn mir viele auslachen, aber das ist mein Favorit, da wo du halt einfach mit Taktik vorgehen musst und Rätsel lösen und so, das ist eigentlich, meine Spielewelt, ja. Die Shooter, was es jetzt so gibt, wenn's Division is oder The First Descendant, das Zeug, die san gut gemacht, alles klar, aber nix für mich. Ich krieg da absoluten Aussteiger. Bei First Descendant, das is mir tatsächlich zu schnell. Okay. Entweder weil ich alter Sack bin und schon zu langsam. Boah, hat mir der jetzt weggebeamt da. Mir is auch viel zu schnell. Ja, First Descendant is auch halt ein Speed, also ein Speed Third Person Shooter, das stimmt schon. Ja. Aber da geht's um Schnelligkeit. Komm ich gar nicht klar damit. First Descendant komm ich gar nicht klar. Ja. Und die ganzen Dinger, was ich bis jetzt gesehen hab, das Skull and Bones oder Skull and Bones oder wie es geheißen hat. Von der Idee her find ich das gar nicht so schlecht, das Spiel. Aber die haben's verbockt. Die haben's verbockt. Ja, da hab ich ein bissel zugeschaut und hab mir gedacht, nee. Die haben das Spiel angekündigt gehabt wie Assassin's Creed Black Flag. So ähnlich. So. Wo du in der Open World aber rumlaufen kannst, kannst Schätze bergen, kriegst also Schatzkarten, wie's früher halt war. Richtig. So. Und dann irgendwann haben sie das alles weggemacht. Das sollte eine richtige Story kriegen. Wie so Action-Adventure halt. So. Dass du auch hier in Tempel musst und so und auch mit Rätseln und allem drum und dran. Und das haben sie alles weggemacht. Und haben dann hier PvP hier, bla bla bla, Scheißding gemacht. Wo muss ich jetzt? Ah, da. Oder zum Beispiel wie jetzt Indiana Jones. Das Spiel is echt cool. Das is auch so mein Ding. Aber das Problem is, ich kann das nicht streamen. Das packt mein PC nimmer. Also folgedessen kann ich jetzt, vor allem, ich hab ein Video aufgenommen, ich hätt angefangen damit, da ein wenig zum Arbeiten. Der Punkt is dann der gewesen, dass man von den Videos, ja, Urheberrecht rausgehaut hat. Das Problem, ah, hab ich jetzt einen Dusel gehabt, oder? Oh, eine Exo. Ja. Seit wann gibt's hier eine Exo? Was anderes. Weil wenn's da so ein Adventure hast, dann hast du einfach ein bestimmte Weg zum Spielen. Und wenn jetzt einer das Gleiche aufnimmt vor dir, dann haut's da tatsächlich Copyright-Verletzungen raus. Weil einer das genau das Gleiche vorher schon gemacht hat. Ja. Und das is halt dann Scheißdreck. Indiana Jones hätte ich auch gespielt, wenn's kein Ego wäre. Ego-Spiele kann ich gar nicht mehr spielen. Da wird's mir gleich Tränen durch den Kopf. Früher ging das alles. Da ich hier, wie hieß denn das? Oh, das Ego macht mir jetzt eigentlich nix aus. Irgendwas mit Soldier oder so. Hab ich damals gespielt. Ja, treff ich nicht schon. Na komm dran hier, Kasper, komm. Eliminiert die Division! Und schaltet dann da wer um. Oh, Exo. Das möcht ich net glaaben. Als Schwer krieg ich en Exo. Haben se awwer aa was gschraubt, oder? Früher is bei Schwer überhaupt noch nie e Exo gedroppt. Die haben doch die Rate erhöht. Ach so. Während von dem Event oder was? Was hab ich denn? E Bärtierchen, schon wieder. Ich hab ne Ridgeways Stolz gekriegt. Oder war's ne Schande, keine Ahnung. Was ich net kapier, is die Funktionsweise tatsächlich, wie das mit der Adler hinhaut, das Talent, das kapier ich net so ganz. Ich weiß nur, du schießt den rauf, du kriegst selber Schaden, dann wirst zäh, also der Schaden macht er dann net so viel, aber irgendwann blast er dann komplett dein Leben weg. Du musst, pass auf, du musst Du musst drei Kills hintereinander machen. Genau, wollte ich grad sagen. Du musst einen Headshot, du musst einen Kopfschusskill machen. Das heißt, der letzte Treffer muss halt ein Kopfschuss sein, klar. Und dann musst du innerhalb der Zeit, musst du am besten, um den vollen Schaden, also den vollen Schaden nicht zurückzukriegen, musst du drei Gegner killen. Aber auch mit Kopfschuss. Ja. Ja, die Adler ist schwer zu spielen. Die Adler ist, vor allen Dingen ist sie halt vom Rückstoß her nicht ohne, find ich. Ja. Auf Dauerfeuer. Ja, ich hab jetzt gar keine andere net da gehabt, jetzt is ja wurscht in dem Ding. Aber ich hab das nie so ganz, weil wenn ich's wirklich ernsthaft spiel, ja, weil jetzt hab ich keine andere net da gehabt, weil ich alles auf den anderen Char hab. Aber wenn ich's ernst, so Scheiß, wo geht's denn da naus? Jetzt bleed. Hm? Sobald du merkst, es leuchtet rot, musst du jemanden killen. Ja. Ja. Also deine Waffe leuchtet dann rot. Und wenn du dann keinen killst, kriegst du den Schaden, den du verursacht hast, zurück. Was zum Teufel? Die hält ihn sozusagen nur zurück. Wir müssen den Rest dieses Echos finden, Agent. Das muss es sein, was Kelso Und dann kriegst du es auf einmal. Ja. Solange wie du drei Leute immer killst, passiert eigentlich nichts. Audiodateien nicht vorhanden. Muss ich wieder zurück? Ach, da geht's. Böse abfeuern! Lieutenant, was zur Hölle treiben Sie da? Sir, wir müssen ihm jetzt ein Ende setzen! Böse gefährden unsere Truppen! Lieutenant, Feuer einstellen! Lieutenant! Verdammt. Agent, bewegen Sie sich! Division gesichtet! Ich gehe rein! Lieutenant, das ist nicht der Ort, Ihre persönliche Vendetta auszutragen. Der Server ist Ihre einzige Priorität. Drauf geschissen, Sir! Lieutenant! Verdammt! Wieso lebt der noch? Die Division hat meinen Bruder getötet. Los geht's! Wo rennt denn der hin? Vor allem, warum ist der immun? Ach. Der rennt mir ja davon absichtlicherweise. Ganz schnell weg. Weg. Tötet sie! Tötet sie alle! Wer ist dafür, dass sie den Huntern die scheiß EMP-Dinger wegnehmen? Jupp. Ja, nö, das würde zu einfach machen, das ist langweilig. Es sollten nur was sein, da das wo schwer ist, weißt schon. Alles gut. Weil viel Sachen sind eh schon so stark vereinfacht worden, weil einfach die ganzen Leute so verquinselt haben. Ja, aber. Also das muss schon schwer bleiben. Aber das, ja, aber nicht, dass sie hier alle paar Sekunden hier EMP. Man bräuchte halt auch was, was man dagegen setzen könnte. Ja. Ja. Ich hab das System Corruption zum Beispiel, das hat ja drauf, dass man, wie, Immunität gegen Störungen. Das wird ja EMP auch sein. Aber nicht der andere EMP. Jetzt, wenn Immunität gegen Störungen, dann soll es auch gegen die Hunter-Dinger sein, weil die haben ja auch die gleiche Störung. Verstehst du, wie ich mein? Ja, aber die Hunter-Dinger sind anders, ne? Die kannst du ja auch nicht mit, wenn du den Hive hinschmeißt vom Techniker, müsstest du eigentlich auch das hinkriegen. Aber geht ja auch nicht. Jetzt da vorbeigeflogen. Falsche Richtung. Das funktioniert ja auch nicht. Ja, keine Ahnung. Aber ich sag ja, da sollt, wenn, dann für alles gleich sein, ne? Ja. Du musst es nehmen, bevor sie es tut. Du kannst die Freigabe auf deine Uhr klonen und von meiner löschen. Du musst alles tun, um es von Ned fernzuhalten. Gib mir deinen Arm. Muss ich mir den Scheiß anschauen ganz. Schaut's aus. Warum komm ich jetzt da nicht raus? Muss das durchlaufen lassen da. Agent Lau. Erledigt. Jetzt beende deine Mission. Danke für Ihren Dienst, Mister President. Vielen Dank, Agent. Alice wollte helfen. Flamme an. Wir müssen Kelso finden. Wir müssen den Server ins Weiße Haus stoßen, Agent. Feuern Sie ein Leuchtsignal ab. Fernanda hält sich bereit, den Server zu extrahieren. Oh, Strahl, Memento Stack, schnell, schnell, schnell. Ja. Ach, komm ran hier. Verpisser. Alter. Oh, der ist schon da. Was hammer denn da noch für ein Ding drin? Ach, leck mich doch. Das hat nicht mal gebrannt. Das hat nicht mal gebrannt mit Impuls. Okay. Hunter oder was? Ja. Passt. Passt. Passt voll, gell? Ja, du musst es. Ja, wenn da eine draufhaut, fallst instant um. Ja, und du, wennst was machst, dann tut's ihm gar nix. Also super. Das is, ja, richtige Balance haben sie da getroffen, ja. Muss ich schon sagen. Jetzt? Ah. Ach, das ist die Sequenz, ja. Ob ich jetzt mit Heartbreaker hier vorne spielen kann. Agent, wir haben Kelso. Schäfer ist wach. Fernanda sollte bald mit dem Server hier sein. Wir sichern die Informationen. Ich muss Schäfer verhören und mir mal Gedanken über alles hier machen. Also bei den Russland, ob die brennen. So. 3:30 Uhr, ja, muss ich schon wieder in die Arbeit. So. Gestern hab ich en scheiß Tour gehabt, verstehst? Bin ich erst um 3:30 heimgekommen, ey. Von 4 weg. Tolle Show. So. Haben wir die Kisten da? Aha. Die charakterübergreifend, ja. Die Gegner brennen. Muss langsam. Wennst du anpingst mit dem Laserpointer. Ja, warum auch nicht? Also vom Heartbreaker meine ich. Ja, gute Nacht, Borsti. Borsti, bis morgen. Jo. Dann probieren wir's halt mal so dann. Aber das hab ich schon mal probiert. Das glaub ich nicht. Jetzt da echt. Nein. Ja, in dem Sinne, ich wünsch euch was, bis morgen. Ja. Jo. Ich verabschiede mich dabei mal in den LKW dann, ja. Also, servus, pfiat euch und Dankeschön fürs Zuschauen. Abo, Like immer wieder gern. Also, servus. Peace, love, drugs and